Are you kidding me? Shut up your ass. So, meine Damen und Herren, jetzt gucken wir uns einen Song an. Kennt ihr den? Ich glaube, es ist so ein Song, der wirklich vergessen wurde. Gott, ich sollte diese Intros lassen. Unfassbar geil. Es war damals, als ich den zum ersten Mal gehört habe, gar nicht auf Hybrid Theory, sondern ich habe damals ein Live-Video gesehen und ich fand den Song einfach so krass von der Hook her, weil die so im Kontrast steht zu der Strophe. Und ich fand das einfach so genial und habe den Song wieder mal gehört und dachte mir, okay, irgendwie habe ich Bock drauf zu reacten. Und deswegen gucken wir uns jetzt Forgotten an von Linkin Park von Project Revolution 2002. Viel Spaß. Forgotten, Linkin Park. Vegas! Alright, y'all. Let's see you do that shit. You ready? Ja, ich liebe ja diese Gitarren. Na, ich hätte mir auch gewünscht, dass das Intro noch ein bisschen länger gespielt wird, bevor es dann wirklich zu Forgotten übergeht. Unfassbar gut. Vegas! All right, y'all. Let's see you do that shit. You ready? 1, 2, 3, get up. Bounce from the top to the bottom. Right at the top, I stop. As a core, I forget. In the middle of my thoughts. Taking fire from my slaves. My pictures, yeah. Oh, wie schön aggressiv Chester hier ist. Mir gefällt es auch, dass die beide gleichzeitig rappen. Es ist irgendwie gar nicht so üblich. Und in dem Video, da singen sie auch die Hook. Unfassbar geil ist. Und wie krass sie da reinkommen. Let's see you do that shit. You ready? 1, 2, 3, get up. Bounce from the top to the bottom. Right at the top, I stop. As a core, I forget. In the middle of my thoughts. Taking fire from my slaves. My pictures, yeah. Don't let me want to escape, man. But why should I care? From the top to the bottom. Right at the top, I stop. As a core, I forget. In the middle of my thoughts. Taking fire from my slaves. My pictures, yeah. Don't let me want to escape, man. Why should I care? With a blue suit dark, you can't see the end. Sky's combat. Shock that which can't defend. The rain is in dripping. A city question forcefully devour a suggestion. Then with the eyes shut, looking through the rust and rotten dust. Wie geil Chester rappen kann. Wusste das gar nicht. Also, das ist krass. Ne? Das ist so ein typischer Linkin Park Song. Ne? Obwohl ihn wahrscheinlich total viele irgendwie gar nicht mehr auf dem Schirm haben. Fire from my slaves, my pictures, yeah. Don't let me want escape, man. But why should I care? From the top to the bottom. Bottom and top, I stop. As a core, I forget. In the middle of my thoughts. Keeping fire from my slaves, my pictures, yeah. Don't let me want escape, man. Why should I care? With a blue suit dark, you can't see the end. Sky's combat. Shock that which can't defend. The rain is in dripping. A city question forcefully devour a suggestion. Auch das Wording gefällt mir gut. Ne? Es soll so was Richtiges, Dreckiges symbolisieren. Ach, es gefällt mir, die Aggression hier drin. In the middle of my thoughts. Taking fire from my slaves, right? Unfassbar geile Gitarre. Du. Pours over the rusty world of a tent. And the eyes ease open and it's dark again. From the top to the bottom. Right on the top I stop. As a core I forgot. In the middle of my thoughts. Taking fire from my slaves, right? My picture's there. My memory won't escape me. But why should I care? In the memory you'll find me. Eyes burning out. The darkness holding me tightly. Ach, wie schön. Wie toll es ist, dass beide die Hooks singen. Mike und Chester alles. Vielleicht täusche ich mich da oder ich ziehe mir das jetzt einfach aus dem Arsch. Aber das ist nicht so oft der Fall. Wie schön Chesters Stimme da ausklingt. Generell die Hook, das ist ja auch die Bridge, unfassbar krass. Aber die Hook nochmal gibt dem Song das gewisse Etwas. Screaming of the ups and downs. Pollution manifested in perpetual sound. The wheels go round and the sunset creeps behind street lamps. Chaining to concrete. A little piece of paper with a picture gone. Floats on down the street till the wind is gone. Memory now is like the picture was then. When the paper's crumbled up, it can't be perfect again. From the top to the bottom. Right at the top, I stop. As a core, I forgot. In the middle of my thoughts. Taking fire from my slaves, the picture's there. As a core, I forgot. In the middle of my thoughts. Taking fire from my slaves, the picture's there. Don't let me want to escape.
me. But why should I care? From the top to the bottom, right on the job I start. And the core I forgot. In the middle of my thoughts, like a ball from my slave car. But picture's there. Remind me what escaped me. But why should I care? Um was geht's denn hier in dem Song? Also für mich klingt es so, wie wenn einfach jemand irgendwie Struggles hat, die gewissen Erinnerungen, die man mit einer bestimmten Person hat, dass man das überwindet. Und man ist quasi am Ende des Tages immer irgendwie in seinen Erinnerungen gefangen und hat Probleme, vorwärts zu kommen. Und wenn dann die Sonne aufgeht, symbolisiert es so ein bisschen die Hoffnung. Und am nächsten Tag ist es wieder so. Und es ist wieder so. So ein bisschen so ein Circle, ne? Das ist so ein Kreislauf, wo man sich befindet. Wenn es einem gut geht, dann überwindet man das und dann fällt man aber immer wieder zurück in seine alten Gewohnheiten. Das ist das, was ich hier irgendwie draus schließe. Geiler Song, ne? Ich liebe die Energie hier. In the memory you'll find me. Eyes burning up. The darkness holding me tightly. Until the sun rises up. Now you got me caught in the act, you've been a dark back. Tell me that I see it right through you. Now you got me caught in the act, you've been a dark back. Tell me that I see it right through you. Dieser Schrei von Chester, das klingt einfach unfassbar gut. Das ist einfach so genial. Also du kannst dir dieses Bild richtig erfassen, ne? Wovon sie da singen und wovon sie rappen. Dass man ein Bild anguckt, dann kommen die Erinnerungen zurück. Aber irgendwie fühlt es sich anders an. Und am Ende ist es ja eigentlich egal, wie sehr man damals an den Erinnerungen gehangen hat. Es ist nicht mehr das Gleiche. Die malen so ein schönes, lyrisches Bild, was mir wirklich gut gefällt. Until the sun rises up. Wie schön das ausklingen lässt und dann der Anschlag an der Gitarre. Das ist wirklich ein geniales Ende von dem Song. Rises up. Schön, geiler Song. Ich glaube, ich hab den ewig nicht gehört. Das sind wir ständig so, ne? Ich bin ja die Hybrid Theory Tracklist durchgegangen, ne? Was haben wir noch nicht gehört? Und dann habe ich gesehen Forgotten. Wie kann ich den vergessen? Krasser Song. Geile Energie. Unfassbar geile Live-Version. Sagt mir eure Meinung. Forgotten, hört das noch jemand? Ich weiß es ja nicht, ne? Ich lade ja ständig irgendwie Linkin Park Reactions hoch und manchmal denke ich, okay, das gucken vielleicht weniger und das gucken vielleicht mehr. Und dann werde ich echt überrascht. Ich will eure Meinung hören. Schreibt es in die Kommentare. Lasst uns diskutieren. Es freut mich, dass ihr euch so rege beteiligt. Also Freunde, macht's mal gut. Bis zum nächsten Mal. Peace.